Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es wieder eine Runde Shakes and Fidget. Ja, und heute werden wir in der Schattenwelt auf jeden Fall mal gucken, wie weit wir dort kommen werden. Ich habe schon gehört gehabt von anderen High-Level-Spielern, dass sie wohl sehr viele Probleme haben, was den Dungeon angeht. Und ja, bevor das Ganze aber losgeht, möchte ich nur noch mal eine kurze Sache loswerden zum Video von gestern. Wen das Ganze nicht interessiert, ich baue hier wahrscheinlich irgendwo eine Zeitanzeige ein. Dann könnt ihr dort direkt hinskippen, wenn es dann losgeht mit Shakes and Fidget. Zumal möchte ich aber vorher noch mal kurz ein paar Wörtchen loswerden. Ja, gestern hatten wir das Video hochgeladen, wie man so einen perfekten Serverstart spielt und so weiter und so fort. Und das kam sehr gut bei euch an. Ja, wirklich unglaublich. Vielen Dank für die tolle Resonanz. Aber leider gibt es dann immer wieder so diese ein, zwei Leute, die dann, ja, es ist so nun mal von 100 Leuten, die ein Video feiern, so ist das total cool und alles und man freut sich, dass sich die Leute geholfen fühlen. Und dann gibt es aber so diese eine Person oder so ein, zwei Personen irgendwie, die dann irgendwas dagegen haben und irgendwie, ich weiß nicht, woher das kommt, dass in letzter Zeit so viel Hate irgendwie. Ich habe da keine Lust mehr drauf, Leute. Wirklich, ohne Scheiß. Ich habe da keinen Bock mehr drauf. Die dann irgendwas meinen zu müssen in die Kommentare dann zu schreiben und so. Ja, und dann verdirbt man durch diese ein, zwei Leute, ja, man konzentriert sich da so drauf, dass die anderen 100 Leute quasi, ja, erstmal nichts mehr, ich will nicht sagen bedeuten, sondern es ist halt, ja, man verliert den Fokus irgendwo so ein Stück weit. Und das ist ja auch genau das, was diese Hater bezwecken wollen. Aber davon lassen wir uns natürlich nicht abbringen und ziehen natürlich unser Ding weiter durch. Ja, das wäre genau das, was die natürlich wollen, dass man natürlich aufhört, ne? Aber das könnt ihr leider euch aus den Köpfen schlagen. Soweit es mir gut geht und soweit alles in Ordnung ist, werde ich immer weitermachen und andere Leute wahrscheinlich auch. Und man sollte sich auch nicht mit solchen negativen Sachen auseinandersetzen. Allerdings geht mir das gehörig gegen den Strich, wenn dann auch nicht nur ich, sondern auch andere Leute unter meinen Videos bloßgestellt und beleidigt werden. Ja, und das muss halt einfach wirklich nicht sein an der Stelle. Ich find's ja wirklich süß von euch, dass ihr mich vor irgendwelchen bösen Menschen, angeblich bösen Menschen beschützen wollt. Ja, das ist ja wirklich sehr, sehr sweet von euch und so weiter und so fort. Aber ich bitte euch in Zukunft, ich bin jemand, wenn irgendwas ist, ich mache mir erstmal selbst ein Bild über diese Person, ja, ich bilde mir mein eigenes Bild und lass mir nicht von irgendjemandem, den ich nicht kenne aus dem Internet, mir irgendwas anderes sagen über diese Person. Und es ist mir auch im Endeffekt egal, was andere Leute über diese und jene Person schreiben. Denn am Ende des Tages mache ich mir mein eigenes Bild dazu. Und ja, was in der Vergangenheit passiert ist, weiß ich nicht. Ich möchte es auch nicht wissen. Ja, und das ist eigentlich alles, was ich euch dazu sagen wollte. Und ich finde es nicht gut, dass Leute ihre Meinung über eine Person in die Kommentare schreiben, die augenscheinlich aus der Luft gegriffen ist und nur um diese Person dann auch zu schaden, nur weil sie halt in einer Position ist, in der Gildenleitung, wo man halt Entscheidungen treffen muss, die für den einen oder anderen vielleicht nicht so angenehm sind, ja. Und das ist das, was ich euch auf jeden Fall mit auf den Weg geben sollte, bevor ihr in der Öffentlichkeit, überlegt euch das mal, bitte, überlegt euch das mal, was ihr dieser Person mit solchen Kommentaren eigentlich antut. So, überlegt euch mal, ihr schreibt unter einem Video von irgendjemandem einen langen Text, irgendein Hate oder was weiß ich was, ne, dann ja, ist das einfach, ich weiß nicht, was ich da, also das geht nicht in meinen Kopf rein. Ich will euch nur damit so viel sagen, wenn ihr irgendwelche Probleme habt mit dieser oder jener Person, dann geht zu der Person hin und klärt die Sachen in einem 4-Augen-Gespräch persönlich untereinander, ja, und nicht über irgendwelche Dritte, die damit eigentlich gar nichts zu tun haben. Ja, ich verstehe nicht, warum man das Ganze immer in die Öffentlichkeit zieht. So, warum schreibt ihr einen öffentlichen Kommentar unter mein Video? Was soll das? Wenn ihr wirklich ein Problem habt mit irgendeiner Person, dann geht doch zu ihr hin
und sagt ihr das persönlich. Vielleicht kann man das klären, vielleicht auch nicht. Vielleicht lasst ihr es auch ganz bleiben. Das wäre der vernünftige Weg. Aber irgendwas in die Welt zu setzen oder irgendwelche Hate-Kommentare unter den Videos zu verfassen über eine Person, ja, vor allen Dingen unter meinen Videos dulde ich sowas nicht. Wenn irgendjemand nochmal irgendeinen Hate schreibt, der wird sofort gebannt. Das wird sofort gebannt, ja. Gar kein Reden da, also wirklich, da habe ich keinen Bock mehr drauf, muss ich sagen, ja. Ich habe die Kommentare von gestern nur gelöscht, weil das halt auch irgendwo Rufschädigung ist, ja. Und deswegen, ich gebe euch nur den Tipp, wenn ihr irgendwas habt, dann klärt die Sachen persönlich und nicht mit irgendwelchen anderen Leuten, die außenstehend sind, die das erstmal gar nicht interessiert. Ja, labert nicht irgendwelche Leute dazu, die es nicht interessiert. Und zweitens klärt die Sachen wirklich von Mann zu Mann, wirklich untereinander im Gespräch, aber das muss nicht sein, dass das so in die Öffentlichkeit gezogen wird. Gut, das ist das, was ich dazu sagen wollte. Ja, jetzt legen wir los mit Shakes and Fidget. Tut mir leid für diese negativen Vibes erstmal zum Anfang, aber das Ganze kriegen wir auf jeden Fall wieder gewuppt. Ich wollte das Ganze mir nur noch mal von der Seele reden, weil mir das halt wirklich, es geht mir halt wirklich immens gegen den Strich so. Ne? Und ja, genug davon. Jetzt geht's weiter. Shakes and Fidget. Wir versuchen heute den Olymp-Dungeon in der Schattenwelt, so weit es geht, durchzupilzen, ja. Ich weiß nicht, wie weit wir damit kommen werden. Ich hatte, wie gesagt, schon gehört gehabt, dass andere Leute da sehr starke Probleme haben, ja. Deswegen werden wir mal gucken, wie weit wir da kommen werden. Ich rechne mir mal so aus, ich persönlich würde mal so sagen, eventuell Etage 3 bis 4 würde ich mir so ausrechnen. Ja, ich tippe mal so auf 3, würde ich eher so sagen, ja. Und ich finde es eigentlich gar nicht so schlecht, dass ich nicht so weit komme, denn dann heißt es für mich wiederum irgendwo auch, dass man noch ein bisschen was hat fürs Late Game. Und soweit ich gehört hatte oder gesehen hatte von Strider, der momentan auch noch auf Platz 1 ist in der Ehrenhalle, Glückwünsche gehen nochmal raus an der Stelle, der hat, glaube ich, jetzt bisher nur Etage 5 oder sowas geschafft hier in der Schattenwelt. Also ja, und der ist momentan halt Platz 1 in der internationalen Ehrenhalle. Deswegen vielleicht zu 3. Ja, bis zur 3 werde ich vielleicht kommen. Ich meine, meine Kunigunde hat sehr gute Updates jetzt bekommen in letzter Zeit. Und das könnte ein bisschen was ausmachen. Ja, ansonsten wird es halt wirklich sehr, sehr schwierig so, ne? Also ich habe da echt schon Sorge, dass ich da schon relativ früh Probleme bekommen werde, so. Ja, der erste Gegner scheint noch ganz gut zu laufen. Der haut noch nicht so viel Schaden raus. Ja, steckt aber auch relativ viel ein, so ist nicht. Aber den kriegen wir auf jeden Fall noch easy gewuppt. Ja, und vor allen Dingen die Kunigunde jetzt hier mit ihrer schönen Kundschafterwaffe, die so geilen Blitzschaden macht. Das ist natürlich sehr, sehr lecker an der Stelle. Kundschafter und Dämonenjäger. Ja, sehe ich jetzt hier auch erstmal das erste Mal live so. Ja, ich kann mal gucken, was haben wir hier eigentlich noch? Das ist alle Attribute, das kann eigentlich zerlegt werden, das brauche ich nicht mehr. So, und dann, das möchte ich nicht, das würde ich lieber noch behalten hier. Mal gucken, was sagt denn die Spanne? Ach, guck mal, die ist schon wieder besser als meine letzte Waffe hier. Aber ich muss sagen, ich behalte lieber die Waffe, die ich jetzt aktuell ausgerüstet habe. Weil, hatte ich ja euch schon mal gesagt, bei der Kunigunde gamble ich mehr so ein bisschen darauf, dass die oft ausweicht und halt so eine Glass Cannon-mäßige Funktion hat und dafür dann halt sehr, sehr viel Schaden raushaut, anstatt viel einzustecken und aber nicht so viel Schaden rauszuhauen. Ja, das ist so ein bisschen die Strategie dahinter auf jeden Fall. Ja, Polyfilm haben wir hier jetzt den Zyklopen, mal gucken. Das sieht schon nicht mehr so rosig aus, muss ich sagen. Das könnte echt schon kritisch werden hier beim zweiten Gegner. Mal gucken, den zweiten will ich auf jeden Fall noch legen. Ich hoffe mal, dass ich mir da jetzt nicht zu viel vorgenommen habe. Aber ja, tatsächlich kriegen wir hier schon vom Stufe 390er Zyklop hier ganz schön aufs Maul, muss ich sagen. Das ist natürlich nicht so nice, aber wir gucken mal. Wir pilzen uns mal ganz langsam ran. Ja, ich will jetzt auch noch nicht zu viel investieren, aber es kann ja nicht sein, dass ich jetzt hier schon die... Alter, der war ja wirklich mehr als knapp. Also er ist
machbar. Ja, der ist möglich, allerdings sieht er nicht so gut aus. Ich möchte zumindest nochmal sehen, was der Gegner danach so drauf hat, ob wir da schon komplett raus sind. Ja, das ist natürlich... Also ich würde fast behaupten, dass andere Etagen noch vor dem liegen würden. Das ist heftig. Das hätte ich nicht gedacht, dass ich da schon so Probleme habe hier bei dem Dungeon, ey. Also ich glaube, Paddy die Ratte, ja, die ist hier beim ersten Try schon fast down. Da würde die wahrscheinlich eher gehen. Die ging ja letztes Mal schon fast down. Ja, bei dem werde ich jetzt ein bisschen hängen, weil der hat auch immens viel Leben. So, da mache ich nicht viel. Hier bin ich bei der Midgard-Schlange, die hat auch super viel Leben, wird auch nicht viel gehen. Also die fallen weg. Olymp, würde ich sagen, fällt jetzt auch fast bald weg, so. Ja, der Olifantenbändiger könnte eventuell noch funktionieren. Aber ansonsten würde ich, glaube ich, meine Free Tries eher in Paddy die Ratte hier reinstecken. Also ich glaube, dieser eine Versuch, den wir da hatten, der relativ am Anfang war, der bis hierhin gekommen ist, der sah schon sehr gut aus, ja. Aber das war wahrscheinlich auch schon fast mit das Maximale. Ich hätte mir mal den Kampf speichern sollen. Wir gehen noch bis 1250 runter, aber dann ist das auch schon gut für mich. Dann reicht mir das schon hier wieder an Pilzverschwendung hier, ja. Mehr muss dann an der Stelle auch nicht sein. Wir haben jetzt die letzten Tage auf jeden Fall auf dem Account hier auch genug ausgegeben. Auch mit den Minen-Skips und so weiter und so fort, ja. Das geht natürlich auch alles ganz schön auf den auf das Pilzkonto. Ja, aber ich hätte nicht gedacht, dass ich hier schon so struggle hier bei dem Gegner. Das ist krass. Also ich hatte wirklich so mit Stufe 3 bis 4, jetzt ist es Stufe 2 geworden, augenscheinlich heftig. Ist möglich, auf jeden Fall, die Stufe 3 noch zu erreichen. Jetzt bin ich schon 2 Pilze drüber hier. Jetzt machen wir noch auf 40 runter. Ja, vielleicht besiegen wir da eher Paddy die Ratte hier, ja. Sonst normal, wenn ich privat spiele, dann pilze ich ja eigentlich gar nicht. Da spiele ich gechillt meine Alu runter und mache meine Free Tries hier in den Dungeons, weil es sich ja auch nicht lohnt, großartig Pilze zu investieren. Ich meine, guckt euch das mal an. Erstmal geht hier nicht viel, hier wird nicht sehr viel mehr liegen. Und davon abgesehen bringt das im Verhältnis auch nicht mehr wirklich so viel Erfahrung für mein Level. Außerdem, wenn ich ein Level up komme, dann... ja, bekomme ich auch dementsprechend wieder weniger Erfahrung in den Quests und durch die Zeitmaschine etc. pp. Ja, und deswegen eigentlich eher nicht so förderlich, sich durch die Dungeons zu pilzen in dem Levelbereich, ja. Gut, aber was willst du machen? Die 300 Millionen Erfahrung, die willst du natürlich trotzdem irgendwie mitnehmen. Das schmeckt ja dann doch schon irgendwie, ne? Ja, aber deswegen, versteht mich nicht falsch, da hebe ich mir dann das lieber auf und mache das dann ganz gemach, sag ich mal, dass ich dann mich auf den Servern dann immer mit meinen Free Tries so bediene. Ja, ich hätte gerne gehabt, dass ich noch vielleicht die nächste Etage geschafft hätte auf dem Account, aber gut, wenn es nicht sein soll, dann ist es so, dann muss man das halt so hinnehmen. Ja, ich könnte natürlich jetzt, wie gesagt, noch Tausende von Pilze investieren, aber wie doll lohnt sich das natürlich, ne? Das ist die Frage. Und das hatte ich ja die Antwort hatte ich euch eben gerade schon erzählt. Ja, gut, mittlerweile befinden wir uns hier auf dem Berserker, der wird verdammt knapp hier mit den Pilzen. Also ich hätte gedacht, dass ich mich irgendwie noch durchcarry, bis das nächste Pilzdealer-Angebot kommt, aber es ist verdammt schwierig so. Ich muss mir jetzt auch einen Flügeltrank holen, weil es nicht anders geht, so. Vielleicht haben wir Glück im Glücksrad, aber dann sind wir hier schon fast am... boah, das ist ja ein Leben, ey. Also ich glaube, ich werde es nicht mehr schaffen bis zum nächsten Pilzdealer-Event. Ja, da muss ich mir die Angebote vielleicht so holen, denn die Angebote werde ich ja dann die nächsten Tage mir auch noch gönnen, die jetzt im Shop neu dazugekommen sind. Die werden wir uns auch noch anschauen, ja. Und ja, bis dahin aber erstmal weiterschauen. So, wir haben hier den neuen Kalender, den haben ja bestimmt die meisten von euch jetzt auch schon gesehen. Ja, so sieht das Ganze aus hier. Auch wieder mit einem Levelaufstieg da mit verbunden. Ganz nice auf jeden Fall. Und ja, gut, es ist ein zweischneidiges Schwert. Man freut sich zwar über ein Level-Up, aber du levelst halt wieder dementsprechend weniger nachher, ne? Ab 393, wo es dann nachher bergab geht mit der Erfahrung, ne? Deswegen, ja, ist natürlich cool. Ein schönes Level-Up for free, so, ne? Klar, beschwert sich keiner.
Aber man muss halt auch die versteckten negativen Sachen dahinter auf jeden Fall rausfinden. Und ja, so sieht das Ganze aus. Wir haben jetzt gewürfelt auf allen Servern, haben kein einziges Mal was geholt, aber ja, mein Glück ist auch ausgeschöpft, also von daher beschwere ich mich da jetzt auch gar nicht weiter. Gut, dann soll es das soweit gewesen sein. Ich hoffe, das Video hat euch trotzdem gefallen, auch wenn wir nicht wirklich weit kamen in den Dungeons, haben wir trotzdem ein paar Pilze verbraten, ja. Und ich werde euch auf jeden Fall die nächsten Tage auch up-to-date halten, was so geht bei den Dungeons, wenn ich wieder einen gelegt habe und so weiter und so fort. Und das soll es soweit gewesen sein. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.